Das war keine Werbeveranstaltung des Fremdenverkehrsamtes Sri Lanka, das war eine Tanzschule, wie sie da gang und gäbe ist. Zu Gast hier im Rahmen der Kinderkulturkarawane, das ist eine Organisation, die öfter mal Kinder aus anderen Kulturkreisen, Kinder und Jugendliche, hier nach Deutschland, hier nach Europa bringt. Um uns auch mal sowas zu zeigen, heute hier in Bonn beim Fest der Vereinten Nationen auf dem Marktplatz. Jetzt zeige ich Ihnen noch was, was Sie vielleicht wahrscheinlich noch nie gesehen haben. Das hier hat mit einer Angel gar nichts zu tun, auch wenn man kurbeln muss, das ist ein Radio. Wenn man da genug kurbelt, fünf Minuten habe ich mir sagen lassen, dann kann ich 30 Minuten Radio hören. Ich will das jetzt nicht mit Ihnen eine halbe Stunde lang tun, ich wollte Ihnen das nur mal zeigen. Es konnten ja in verschiedenen Zelten, herrlich, das ist doch eine schöne Post, dann gratulieren wir den Gewicht. Ich arbeite bei der UN-Klima-Organisation hier in Bonn, aber ich wohne hier in Bonn seit 19 Jahren und ich bin halt froh, dass die UNO hier in Bonn gekommen ist. Als die ganzen Botschaften weggezogen sind, viele Leute haben ein bisschen Sorgen gemacht, was wird aus Bonn? Das war vorher Hauptstadt, wie viele Leute hier hoffentlich wissen. Und als alle Leute weggegangen sind, die ein bisschen multi-kulti was reingepackt haben in Bonn, war es schon ein bisschen leer. Und dann, Gott sei Dank, sind die UNO dann hier umgezogen. Die fahren auch heiß hoch, weil sie hier gerne sind. Ich pause ein bisschen, das ist kein Problem. Und jetzt haben wir wieder multi-kulti hier in Bonn und wir sind hier wirklich glücklich. Die Bonner Leute sind sehr freundlich und wir können hier alles machen, was wir machen müssen, ohne dass wir Probleme haben. Wir sind sehr dankbar, dass wir hier sein dürfen. Und was wir jetzt zeigen möchten, ist, dass wir nicht nur hier sind, um zu arbeiten, um die Welt zu retten, was wir gleichzeitig machen, das geht sowieso klar. Aber wir machen auch Sachen in unserer Freizeit. Wir machen ganz gerne Musik. Und Musik ist, wie wir alle hoffentlich auch wissen, eine universelle Sprache. Man braucht nicht Englisch, man braucht nicht Deutsch, man braucht nicht Französisch zu sprechen. Musik bringt uns alle zusammen, sodass wir dann zusammen irgendwie sein können. Und ich hoffe, dass das dann auch unser Programm heute Nachmittag, dieser zweite Teil von unserem Programm, Ihnen Spaß macht. Die müssen jetzt gleich ein bisschen testen, so ein Soundtest heißt das. Und ich werde dann ein bisschen still sein, aber dann sage ich ein bisschen mehr dazu, was die Leute hier heute Nachmittag singen werden. Und den Sinn hinter dieser Lieder. Dankeschön. Ja, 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 was war eine Freizeit, ja, was war eine Freizeit? Nein, nein, das ist aber... von der UNO, außer zwei, aber meine Kollegen Carrie wird die Leute ein bisschen vorstellen später, das muss ich jetzt nicht gerade machen, aber was ich sagen will, wie man sieht, Arbeit, aber Spaß haben. So wirklich ein bisschen lustigen Spaß mit dabei, das gehört zu unserer Gruppe und so arbeiten wir auch. Das macht echt Spaß bei der UNO zu arbeiten, falls jemand zu uns kommen will. Die Leute werden jetzt singen, Moment, die heißen übrigens Eclipse. Und die werden sechs Lieder jetzt singen und das hat alles mit Unterstützung, mit Freundschaft, mit einander helfen, alles irgendwie ein Thema durchlaufen, aber ich bitte jetzt alle Leute hier, jetzt sind wir wirklich viele Leute, die Hände zusammen machen, klatschen, mitsingen, laut schreien, Spaß haben. Tschüss. Nein. Okay, let's bring out some sunburn, everybody. All right. All right. Well, I can see clearly now, the rain is gone. I can see all the dark clouds that had me blind, it's gonna be a bright, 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 sunshiny day. It's gonna be a bright, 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 sunshiny day. I think I can make it now, the pain is gone. All of our bad feelings have disappeared. Here in the rainbow I've been waiting for, here in the rainbow I've been waiting for, it's gonna be a bright, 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 sunshiny day. It's gonna be a bright, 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 sunshiny day. Bye. Bye. I'm a girl, nothing but blue sky. It's really here, nothing but blue sky. I can see clearly now, the rain is gone. I can see all the obstacles in my way. Gone are the dark clouds that had me blind, it's gonna be a bright, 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 sunshiny day. It's gonna be a bright, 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 sunshiny day. Let's look around. Look all around, nothing but blue sky. Look straight ahead, nothing but blue sky. Look straight ahead, nothing but blue sky. I can see clearly now, the rain is gone. I can see all obstacles in my way. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Die Tracey gesagt hat, ich möchte gerne die Band vorstellen. Ja, wir haben ein paar Ausländer bei uns. Erstmal, er sagte mir, er fühlt sich wie ein Bonner, aber er ist kein Bonner. Marcel Engel on the drum. And on the bass, aus Klaus Ruhe, Klaus Stock. Okay, aber wir sind international und er beweist sich auf dem Keyboard. Aus Ägypten, Josef Nasser, Afrika. Und natürlich, die drei schöne Damen, die mit mir stört. Hier ist, aus Canada, Carol Atwell. Von den heißen Inseln Trinidad und Tobago. Tschüss! Tschüss! Und, did you hear this lady sing? Aus Jamaica, meine Schwester, Grace Ann Smith. Ja, ihr Mama, ihr Mama. Ja, ihr Mama, ihr Mama. Ja, ihr Mama. Und ich? Ja. Ich heiße Keri Asler, und ich komme aus Canada. Hallo, Mann! Let's go! Ja, ihr Mama. Ich weiß, ich weiß, wie er Lord fue in ihrerérioтоящeren als dam 같은데. Ja, nein. Iuli Mama, ihr Mama. Ja, nein. Ich weiß, ich weiß, wie ihr Mama. Ja, nein. Mama, Mama, Mama Amiya, Mama, Mama Amiya, Amiya, Mama Amiya, Mama, Mama Bata, bata The next song, as Tracy said, we're all about friendship So the next song is inviting us all to just lean on our friends when we need them Because they're always there for us There's always tomorrow Lean on me When you're not strong I'll be your friend I'll help you carry on For it won't be long Till I'm gonna need Somebody to lead Don't hit it, Carrie Please swallow your pride If I have things That you can borrow No No, no one can feel All of your needs That you don't let your Sing it with me now Just call on me, brother When you need a hand We all need somebody To lean on I just might have a problem That you'll understand We all need somebody To lean on Lean on me Lean on me Lean on me When you're not strong I'll be your friend I'll be your friend I'll help you carry on For it won't be long Still I'm gonna need Somebody to lean on What? Just call on me Sister When you need a hand Cause we all need Somebody To lean on You just might have a problem That you'll understand We all need somebody To lean on If there is a load You have to bear That you can't carry I'm right up the road I'll share your load If you just call me Sing it with me now Call me If you need a friend Call me We all need Call me Call me Call me Call me Call me DJ Musik In the jungle, the mighty jungle The lion sleeps tonight In the jungle, the mighty jungle The lion sleeps tonight Hear the village, the peaceful village The lion sleeps tonight Whim away, oh whim away Push my darling, don't fear my darling The lion sleeps tonight Push my darling, don't fear my darling The lion sleeps tonight Whim away, oh whim away In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. A wind, a wind, a wind, a wind... A Wim, Owe, A Wim, Owe... PJ... This song is especially for my son. It's for everybody else, but especially for my son. Because in addition to being his mother, I'm also his friend. And he's also my best friend. And I never thought I'd feel this way. And as far as I'm concerned, I'm glad I got the chance to say That I do believe I love you. And if I should ever go away Well, then close your eyes and try to feel the way we do today. And then if you can remember Keep smiling, keep shining Knowing you can always count on me For sure That's what friends are for For good times and bad times I'll be on your side forever more That's what friends are for Well, you came and opened me And now there's so much more I see And so by the way, I thank you Oh, and then For the times when we're apart Well, just close your eyes and know Because words are coming from my heart And then if you can remember And if you can remember Keep smiling, keep shining No, you can always count on me For sure That's what friends are for That's what friends are for In good times and bad times For good times and bad times I'll be on your side forever more That's what friends are for That's what friends are for Keep smiling, keep shining So you can always count on me Oh, for sure Cause I tell you That's what friends are for